Schneewittchen. Ein Märchen in 12 Bildern. Es saß einst eine Königin. Mit gar betrübtem Herz und Sinn. In ihrem Schloss am Fenster dort. Und stickte eine bunte Bord. Wie sie so saß und für sich sann. Sie wusste selbst nicht, wie es kam. Ein Tropfen Blut von ihrer Hand fiel nieder auf das weiße Band. Das war so schön, dass sie rief aus: O, schenk doch in mein einsam Haus ein Töchterlein mir, lieber Gott. Wie hier die Farben, schwarz, weiß, rot. Und sieh, es war noch kaum ein Jahr. Die Königin ein Kind gebar. Nannt es Schneewittchen in der Tauf. Doch musst sie sterben bald darauf. Der König nahm die zweite Frau. Denkt euch einmal den Vogelpfau. Dann kennt ihr schon die stolze Weib. Und ihren liebsten Zeitvertreib. Sie hat ein Spieglein an der Wand. Wer ist die Schönste hier im Land? So frug sie diesen Zauberer oft. Nur eine Antwort sie erhofft. Die Schönste, Königin, bist du, sprach auch der Spiegel immer zu. Doch eines Tags sagt er zu ihr: Schneewittchen ist die Schönste hier. Da hättet ihr sie sollen sehen. Sie wollt vor Wut und Zorn vergehen. Rief ihren Jäger flugs herzu. Bring in den Wald das Kind im Nu. Dort stech es ab und bringt mir heim. Ihr Herz und Goldeslohn sei dein. Da führt er fort mit rauer Hand das Königskind von diesem Land. Und wo der Wald gar dunkel war, da wollt er, allen Mitleids bar, um schnöden Lohn den Mord begehen. Da hat das Kind ihn angesehen, mit einem Blick, der tief ihm drang ins Herz, und ihm ward seltsam bang, als schaute Gott ihn selber an. Da hat er nichts dem Kind getan. Er zeigte in den Wald hinein. Dort drinnen gibt's ein Häuschen klein, aus feinstem Zucker aufgebaut. Gehört dem, der hinein sich traut. So lässt er sie und jagt geschwind ein Reh und tötet statt dem Kind. Bringt heim das Herzchen warm und rot und spricht: Schneewittchen ist nun tot. Schneewittchen sah nach langem Gehen ein kleines Häuschen vor sich stehen. Nicht größer war's, ich tu's euch kund, als wär's für einen großen Hund. Und innen erst, wie war's da nett? Schneewittchen suchte gleich ein Bett. Da standen 7 Stück herum. Doch musst sie liegen schief und krumm. Sie waren ja so furchtbar klein. Doch trotzdem schlief das Kind gleich ein. Die Herren des Hauses kamen bald. Klein, wie hier alles an Gestalt. Sie staunten an das große Kind, befreundeten sich dann geschwind und ließen es gar nicht mehr fort. So blieb es freudig an dem Ort. Jedoch die böse Stiefmama erfuhr von diesem Spiegel da die ganze Sache und ging hin als Krämerin mit bösem Sinn. Schnürriemen zeigte sie der Maid und rechnet auf die Eitelkeit. Schneewittchen ließ auch schnüren sich, musst es bereuen fürchterlich. Es schnürte ihren kleinen Leib so eng und fest, das böse Weib, dass aller Atem ihr blieb aus. Und tot lag sie im kleinen Haus. Doch als die Königin kam heim, da sprach der Spiegel wieder: Nein, Schneewittchen ist die Schönste hier. Da ging sie noch einmal zu ihr mit einem Apfel, weiß und rot. Der musste bringen sichern Tod. Voll Gift war nur der rote Teil. Der weiße war gesund und heil. So bot sie ihn Schneewittchen dar. Doch vorsichtig jetzt diese war: Nein, gute Frau, ich kaufe nicht. Da lacht ihr diese ins Gesicht. Geh, Närrchen, schau, ich schenk ihn dir. Es selbst die weiße Hälfte hier. Die schöne rote da ist dein. Da biss Schneewittchen fest hinein und fiel zu Boden steif und stumm.
Ha Mädchen, wie bist du doch dumm. Hättest du mir nur nicht getraut. Lachte die Königin boshaft laut. Zu Haus, das Spieglein an der Wand. Sprach gleich, die Schönste hier im Land. Bist du, Frau Königin, allein? Sie nickte, so muss immer sein. Die Zwerge fanden bleich und fahl. Schneewittchen nun zum zweiten Mal. Doch diesmal war kein Riemen fest. Und es blieb tot die allerbest. Doch sah das Kind nicht aus wie tot. Schön lag es da, schwarz, weiß und rot. Da machten sich die Zwerge auf. Und trugen es den Berg hinauf. In einem Sarg aus hellem Glas. Und hielten so, mit Fuchs und Has. Die Totenwacht, ja aus und ein. Beim lieben Pflegeschwesterlein. Einst kam ein junger Prinz vorbei. Mit seiner ganzen Jägerei. Der schaute in den Sarg hinein. Was ist mit diesem Mägdlein fein? Frug sehr erstaunt die Zwerge er. Und die erzählten ihm die mehr. Er stand erschüttert da und still. Auf Erden ich nun nichts mehr will. Als dieses liebe Kind anschauen. Oh, wollt ihr mir's doch anvertrauen? Ich geb euch gern ein ganzes Reich. Denn nichts kommt seiner Schönheit gleich. So flehte er die Hüter an, bis sie den Willen ihm getan. Und zog mit Dank und froher Hast den Berg hinab mit seiner Last. Ein Träger stieß mit seinem Bein beim Gehen an einen großen Stein. Da fuhr der Apfel aus dem Mund. Und Schneewittchen ward ganz gesund. Nun denkt euch einmal diese Freud. Vergessen war gleich alles Leid. Der Prinz rief ganz begeistert aus. Ich führ dich heut noch in mein Haus. Du wirst mein liebes Weibchen sein. Und alles, was du wünschst, sei dein. Sie zogen heim mit froher Lust. Und dankten Gott aus voller Brust.